Nejot yenabik yin dumil. Tin kin konta man yo. Mike, spav, ixat narta. Ivon ixetl noji. Mikey, willkommen. Links rundum. Wir müssen gerade ein bisschen auf der Hut sein, gell? Ab und zu kommt uns eine Patrouille entgegen. Hab ich zumindest so in Erinnerung. Hala! Waffenstillstand, aha, immerhin. Mike spart da drum. Warum du mit? Tina ist im Rallye Toronto ein absoluter Favorit. Dienstags macht sie diese Show mit Tischtennisbällen. Bin ich da richtig? Wart mal. War da irgendwo ein Schalter? Mike's Bar. Da drin? Oder gradaus? Map, was sagst denn du? Wobei, ich weiß im Song, gell? Wenn ich da mich fahr. Ich mag behaupten, rechts, oder? Laut Navi. Hey, da sag ich doch, rechts. Ich wollt weg. Kann man selber rennen. Mike's Bar, hoffentlich ist sie glücklich. Oh, und wieder. Lampa. Und da raus aus der Mikey. Schaut das aus, gell? Okay, Mann. Mike's Bar. Den wir da haben. Was hat er gemeint? Der Waffenladen. Was ist davon, gell? Diamanten gegen Waffen tauschen. Können wir nicht einen Einbrecher? Ja, das ist ja ein uralter Rechner. Mit 10 Diamanten. Und da muss ich jetzt was kaufen dafür. Ja, pass auf, dann nemm ich halt einmal. Die schalten wir frei. Makarov. Das ist eine russische Pistole, kann das sein? Die 45 war aber lieber. Handbücher. Geht da was? Nein. Mehr Ausrüstung. Pistolengurt. Des heißt, do kann ich mehr Munition drogen. Er zwingt mich dazu, den Krempel zu kaufen. Ja gut, mach mal. Zufrieden? Passt, oder? Neue Verbesserung freigeschaltet. Aha. Wenn ich noch Kohle hätt, könnt ich die auch freischalten. In der Waffenkammer. Und die Waffenkammer sollt des sei, oder? Pass auf. Nigelnagelnei, jawohl. E neie Pistol, wobei die mag ich net. Der bei Munition geht, brauch ich was. Wo spricht der jetzt? In Mike's Bar. Aha. Geht an die Medikamente. Zeig meinen Dünnschiss. Also Mike, einladend is es net, wie's do ausschaut. Was steht do geschrieben? Newspaper. Was saufen die do? Was is blau? Nee, oder? Vic Blau. Vic Blau Bier. So ein Zufall. Ein Zufall? Welcher? Bin froh, dass Sie's geschafft haben. Wer ist hier wieder? Mein erster bester Freund. Aha. So, so wie? Ich war nicht sicher, ob wir uns wiedersehen. Letztes Mal waren Sie sehr krank. Darf ich mich vorstellen? Mein Name ist Kabani Singh. Ja, geisteskrank bin ich immer noch. Sehen Sie den Mann dort? Er kann Ihnen Malariatabletten besorgen. Welcher? Was hat er denn da? Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Der Kabani. Mein erstbester Freund. Aha. So, hier ist der Neue. Der mein zweitbester Freund? Ja, der Depp. Ich bin Yosep. Es heißt, Sie seien hart. Aber auch harte Typen brauchen Hilfe. Wenn Sie Ärger kriegen, bin ich da. Der Yosep, aha. Wer ist mein drittbester Freund? Ich meine, was ich sage. Gibt's sowas auch? Ah, hier ist das Scheißband. Alles klar? Das ist alles, mehr habe ich nicht. Ein Scheißband? Was tue ich damit? Wollen Sie's nicht zerstören? Ihre Freunde machen das sonst immer. Ihnen geht's gar nicht um die Meine Freunde? Oh, jetzt verstehe ich. Sie kriegen Ihre Pillen in der Kirche von Pala. Der Priester dort wird Ihnen helfen. Sofern Sie rechtzeitig dort sind, geben Sie ihm das hier von mir. Man kann den Willen eines Menschen nicht brechen wie den eines Hundes. Je mehr man ihn Sie gehören also nicht zu denen? Ich bin Reuben Oluwagbemi, ein freier Korrespondent. Sie sind neu hier, das Der Reuben. Alles viel zu sauber. Sie gehen gerade ein Risiko ein. Ich bin hier nämlich eine Persona non grata. Die Warlords wollen, dass ich das Land verlasse. Ihnen gefällt meine Story nicht. Sie handelt vom Krieg und den Warlords, aber hauptsächlich geht es um diesen berühmten Waffenhändler, der Schakal. Das war er auf dem Band. Ich habe über 16 Kriege in Afrika berichtet. 16. Und er war jedes Mal darin verwickelt. Er verkauft Waffen und macht ein Vermögen, während Millionen Menschen leiden und sterben. Er glaubt, er kann im Geheimen damit weitermachen. Aber diesmal nicht. Diese Geschichten werden veröffentlicht. Über den Schakal und die Warlords. Über Soldaten, Kindersoldaten und nichtstaatliche Organisationen. Ich lasse alles auffliegen. Das klingt jetzt sehr dramatisch. Mal sehen, ob es zu Hause überhaupt jemand interessiert. Ich führe seit Monaten Interviews mit Diplomaten, Warlords, Zivilisten. Wen auch immer ich dazu bringen konnte. Das Material war fantastisch. Dann haben die Soldaten meine Bänder beschlagnahmt. Angeblich wurden sie zerstört, aber wer weiß, vielleicht auch nicht. Ich kann ja schlecht danach suchen. Mit einer Waffe kann ich nichts anfangen. Und heute brauchen Sie ja schon eine, wenn Sie nur über die Straße wollen. Ja, Ruben, warte schon, da gibt er mehr. Sie haben die Kämpfe gesehen. Der Krieg wird jede Minute schlimmer. Es ist absurd. Warum wird überhaupt gekämpft? Wofür? Das Land ist doch bereits zerstört. Die Menschen, die Diamanten, die Städte. Trotzdem geht die Schlacht weiter mit den Waffen des Schakals. Es wird übel enden. Wahrscheinlich bin ich dann immer noch da. Ich bin wohl ein typischer Gaffer. Hören Sie, wenn Sie noch mehr meiner Bänder finden, bringen Sie sie bitte hierher in die Bar. Ich brauche sie für meine Story. Ich sag's Ihnen gleich, ich kann nichts bezahlen. Ich kann Ihnen nur meine wertlose Freundschaft anbieten. Er kann nix zahlen. Dafür krieg ich eine wertlose Freundschaft. Also mein drittbester Freund bist du nicht. Vater Malia. In der Kirche, aha. Jo, Chip, wie schaut's aus? Ich hab in Jugoslawien gekämpft. Ich kenn alle Tricks. Du kennst alle Tricks? Das ist gut. Ich kenn noch mehrer. So, dann müssen wir schwingen uns um zu der Kirche, oder? Mein erstbester Freund geht mit. Ich habe Ihre Hilfe nicht vergessen. Ich stehe zu Diensten, immer. Stehe zu Diensten. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. Wie ein Butler. So, das heißt ab zur Kirche, oder? Aber beten tun wir nicht. Das ist Impala schon, oder? Was hat der rote Punkt? War mir das? So, warte mal, da blinkt was. Was blinkt hier? Ah, oh. Geile Diamanten ab 50. Und zwar so lange, bis der Feind von der Landkarte getilgt ist. Wer sagt das? Gemeinsam werden wir das Böse bekämpfen. Die Hütte spricht, oder wie? Dann wird unser Land wahrhaftig das Land des Volkes sein. Sag mal, weg da mit die Bredel. Ja, schön. Der Klassiker geht immer noch. Geht nimmer. Zwei Diamanten. Respekt. Wie gesagt, alles, was ich erwisch von den Diamanten, nemm ich mit, gell? Kirche, ich komme. Lamba, Pala. Kommen Sie mit. Zum Lumberjack kommen wir später. Warte mal. Wie soll ich den Weg nehmen? Das kann ich von rein. Halt, warte mal. Da blinkt ja was. Es blinkt an jeder Ecken. Aha, genau vor meinem Rüssel. So, die nächsten zwei Diamanten. Das heißt, beim nächsten Waffenhändler kann ich ein paar Verbesserungen kaufen, oder? Hätt ich gesagt. Wenn die Preise stimmen. Pala links rum. Was ist gradaus? Weiß man das? Da komm ich dann. Zum Lamba, kann das sein? Könnte sein, oder? Da blinkt auch was, ja, so mal. Da werd ich ja grad damisch vor lauter Blinkerei. Da vorn. Hier herrscht Waffenstillstand. Halt dich dran. Waffenstillstand? Warum? Ja, schön, mit dem Pornoschnauzer. Da vorn? Etwa da drin, oder wie? Sperrgebiet. Sie wurden gewarnt. Oh. Hey, amigo. Guck dir den Arsch an. Sexy Boy. Bist du der Neue aus dem Fischerdorf im Norden? Ja. Scheiße, hast du da gekämpft? Ja. Kann nicht sein. Wie war das? Ist es wahr, was Kumpel, schaut aus. Dachte das, Nicke. Als der Dorfchief endlich rauskam, sollen die eine ganze Schulklasse getötet haben. Der Diamant is da drin. Oh Gott, die schreien alle. Aber wie komm ich da rein? Gesperrt hab ich, gell? Wenn du Ärger willst, geh nur weiter, du Arsch. Oh, schön, amigo. Was war das? Du lieber Gott. Bumm. Ich glaub, er merkt beim Vermitteln, dass er mich nicht mag, oder? Aber von hinten haben wir so gut dazu. Wenn ich da reinschleich, kriegt er das mit. Freund der Nacht. Also ich hab en. Alter. Hat der nicht mitgekriegt, schon wieder Sexy Boy? Mir wurscht. Falsche Richtung, Mann. Was hat der falsche Richtung? Also der Typ mag mich nicht. Zum erstbesten Freund steigt er bestimmt nicht auf. Auch nicht zum zweitbesten. Ja. Oh Gott, hey, pass auf, was wollt ich machen? Wir wollten zur Kirche, wollten wir. Gab zwei Jobs, einer in Bolivien und der andere hier. Lass gut sein. Ich könnte Cervezas am Meer saufen und es mit einer hübschen Señorita treiben, aber ich wollte ja ein Afrika-Abenteuer. Eine Señorita steht auf den Typ nicht. Das ist genau wie hier. Echt? Scheiße, jetzt kann ich nicht mal mehr tagträumen. Ja. Fass mich nicht an, ja? Kacke. Die Kirche, wo ist denn die? Da in der Mitte. Gibt da Diamanten? Nicht, gell? Pass auf! Die Dorfkapelle. Ja, so, wie schaut denn da aus? Der lieber Gott. Also beten tun die doch nimmer. Tut mir leid. Wir halten derzeit keine Messen ab. Es geht Ihnen schlecht. Gehen Sie zum Arzt, bevor Sie wirklich einen Priester brauchen. Hat Ruben Sie geschickt? Er hatte etwas für mich. Tauschen Sie das gegen meinen Vorrat an Medikamenten? Hat er Tabletten? Rein, der Boah. Sie sollten sofort eine davon nehmen. Benutzen auf H. Mach ich gleich mal. Pfeif meine. Sie wirken nicht lange, aber ich weiß, wie man an mehr herankommt. Nicht alle meine Leute sind weg, viele stecken in der Klemme, voller Angst, was passiert, wenn sie zu fliehen versuchen. Andere haben beschlossen zu bleiben. Wir helfen, wo wir können, und jemanden wie Sie könnten wir brauchen. So, das heißt, wenn ich mehr Tabletten brauch, dann muss ich zu ihm kommen. Der macht mich zum Tablettensüchtigen. Ein komischer Pfarrer. Die Kirche verlassen, ja gut. Kommen Sie wieder, wenn Sie mehr Medikamente brauchen. Das heißt, wenn die Sucht schreit, dann komm ich zu ihm. Und jetzt haben wir das Tutorial abgeschlossen. Aha. Leon Gakumba. Finden und töten Sie ihn. Der Schakal, na gut. Den dreihen wir schon auf. Bei Gelegenheit. Geht so. Ja, scheiß Stürmer. Aber erst mal zu Gakumba. Wo haust denn der? Beim Ausrufezeichen? Wobei, schau hin, da blinkt was. Bei Gakumba persönlich blinkt's. Hey. Ja, was? Hallo. Falsche Richtung, Mann. Sperrgebiet, verpiss dich! Nun. Du lieber Gott. An die Treffer. Oder Blick an die Werfer. Die haben da einen Koffer für mich, die Säcke. Aber außenrum darf ich, oder? Oder stört das? Koffer, ich hör die. Ich seh die ja. Geht das gut? Wahrscheinlich nicht gut. Haben angegriffen. Oh, oh. Und? Nicht gut. So, großzügiger. Die hat Neger schon produziert. Wollte da mal nachschauen. Mein Gott, hat die pingelig. Ich glaub, ich geh lieber. Sicher entkommen. Gott sei Dank. Alter. Da darfst du noch immer den Koffer anschauen. Aber ich komme wieder. Hallo Ladies, ich bin wieder zurück. Bin ein schlimmster Albtraum. Bin nämlich lästig. Hey, was geht? Ich habe Informationen zu Ihrer Mission. Vor Ihnen wurde schon mal jemand auf den Schakal angesetzt. Er ist verschwunden und wurde für tot gehalten. Aber jetzt scheint es, als sei er übergelaufen. Seine Informanten hinterlegen Nachrichten bei einer verlassenen Hütte im Südosten. Fangen Sie sie ab und jagen Sie die Informanten. Finden Sie den Vermissten und eliminieren Sie ihn. Das ist verrückt, Bruder. Gerade haben wir uns noch gegenseitig umge